Ich grüße euch zu einem neuen Video und heute gibt es einen Vergleich zwischen der Sonos One und der Symfonisk Tischleuchte. Dazu werde ich als erstes den Lampenschirm abnehmen, damit ich nur den Lautsprecher habe. Dann fange ich jetzt auch direkt mit dem ersten Track an. Ich lasse als erstes beide Boxen zusammenlaufen. Jetzt mache ich den Sonos One aus. Jetzt läuft die Symfonisk. Jetzt die Sonos One. Jetzt wieder die Symfonisk. Ich mache das Ganze mal etwas lauter. Und mache jetzt die Sonos One wieder an. Und die Symfonisk. Und ich muss jetzt sagen, sie sind beide fast genauso gut. Ich empfinde jetzt etwas die Sonos One besser. Ich finde sie etwas kräftiger vom Bass her und ich finde, sie klingt etwas klarer. Ich werde jetzt noch einen zweiten Track abspielen. Fangen wieder mit der Symfonisk an. Gehe jetzt auf die Sonos One rüber. Wechsel wieder auf die Symfonisk. Und wieder die Sonos One. Symfonisk. One. Und bei der One hat man einen richtig kräftigen Bass, vor allem für die Größe. Hier ist der Bass auch kräftig, aber nicht ganz so stark wie bei der Sonos One. Ich finde, der Ton wirkt einfach bei der Sonos One klarer. Ich finde es jetzt wirklich schwer, einen klaren Gewinner auszumachen. Ich finde, sie sind wirklich auf Augenhöhe fast. Man darf allerdings nicht vergessen, dass die Sonos One etwas kleiner ist im Vergleich zur Symfonisk. Und ich finde sie jetzt etwas kräftiger und etwas klarer wie die Symfonisk Box. Was ich noch sehr interessant fand, sobald man die Musik ausgemacht hat, ist die Sonos One komplett ruhig, man hört nichts mehr. Und bei der Symfonisk hat man noch ca. 20 bis 30 Sekunden ein Rauschen und dann geht sie aus, beziehungsweise hört man nichts mehr. Es gibt noch einen wesentlichen Unterschied, die allerdings nicht für jeden interessant ist. Die Tischleuchte hat einen 180 Grad Sound. Das heißt, wenn man sie gerade irgendwo mittig aufstellt, hat man überall den Ton. Bei der Sonos One strahlt sie halt eher nach vorne ab. Dann möchte ich ganz kurz zu den Daten kommen. Wie man sehen kann, ist die Sonos One etwas kleiner als die Symfonisk. Die Sonos One hat eine Höhe von 16,2 cm,
eine Breite von 12 cm, genauso wie eine Tiefe von 12 cm. Die Symfonisk ist 20 cm hoch und hat eine Breite wie Tiefe von 16 cm. Von den Bedienelementen her haben wir bei der Sonos One ein wenig mehr Auswahl. Wir haben hier einmal die Play- und Pause-Taste. Wir können das Ganze laut und leiser schalten. Genauso wie bei der Symfonisk haben wir hier die Play- und Pause-Taste laut und leiser. Bei der Sonos One kann man noch zusätzlich den Track wechseln, indem man einfach von links nach rechts wischt. Dann kommt das nächste Lied. Wischt man wieder von rechts nach links, hat man wieder den vorigen Track. Dann hat die Sonos One noch eine Mikrofontaste für Amazon Alexa oder Google Assist für die Sprachassistenten, die man an- und ausschalten kann. Was die IKEA Symfonisk Lampe nicht hat. Von den Anschlüssen her, die Symfonisk hat hier unten den Stromanschluss und einen LAN-Anschluss. Genauso wie die Sonos One, hier unten den Stromanschluss und auch den LAN-Anschluss. Gut gelöst bei beiden Boxen finde ich, dass das Kabel unten ordentlich rauskommt, ohne dass es hier irgendwie so absteht. Was man natürlich nicht vergessen darf, die Symfonisk ist eine Tischleuchte und die Sonos One eine reine Musikbox. Mein Fazit: Ich persönlich finde beide Produkte von der Soundqualität relativ ähnlich. Es ist auch wirklich schwer auszumachen, welche wirklich besser ist. Ich finde jetzt und auch meine Frau, dass die Sonos One etwas kräftiger ist und etwas klarer ist im Vergleich zur Symfonisk Tischleuchte. Die Sonos One hat etwas mehr Bedientasten, ist eine reine Musikbox und die Symfonisk Tischleuchte ist natürlich nicht nur eine Musikbox, sondern auch ein Licht. Dazu habe ich auch ein Video gemacht, das ich euch gerade hier oben verlinken werde. Zur Sonos One möchte ich noch ein Video machen und vor allem auch auf den Vergleich eingehen, was der Unterschied ist zwischen der Sonos One und der Sonos SL. Optisch gefallen mir beide Produkte sehr gut. Da kommt es jetzt auch natürlich ganz klar an, wo soll das Gerät hin. Denn beide Geräte sind ganz normal mit der Sonos App kompatibel. Sie sind beide für Multiroom perfekt geeignet. Wir zum Beispiel haben die Tischleuchte bei uns oben im Flur auf einer Kommode stehen. Und die Sonos One haben wir bei uns im WC. Preislich kostet die Tischleuchte, also nur die Box, 140 € und der Lampenschirm 20 € aus Stoff oder 40 € aus Glas. Die Sonos One hat eine unverbindliche Preisempfehlung von 230 €, bekommt man aber auch oft für ca. 200 €. Was ich noch besonders gut finde, beide Geräte sind mit AirPlay 2 ausgestattet, unterstützen somit Apple HomeKit. Sie sind beide Alexa-kompatibel und Google Assist und sind von der Bedienung her in der App genau identisch. Da gibt es keinerlei Unterschiede zwischen den zwei Geräten, außer natürlich bei der Sonos One, dass sie noch einen Sprachassistenten hat. Somit kann ich jetzt sagen, klanglich sind sie beide relativ ähnlich. Es ist dann wirklich entscheidend, wohin das Produkt platziert wird, wie es für einen optisch gefallen soll. Gerade hier eben, es ist eine Tischleuchte und hier einfach eine reine Musikbox. Wenn man von der Soundqualität her was Besseres möchte, was klanglich auch wirklich stärker ist, da kann ich dann ganz klar den Sonos Move empfehlen, der wirklich sehr toll ist vom Ton her. Dann natürlich den Sonos 5, wo man aber nicht vergessen darf, er ist um einiges größer wie beide Geräte und kostet auch um einiges mehr. Und was ich noch vom Klang her wirklich spitze finde, ist der Apple HomePod. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Ich konnte euch den Sound etwas zeigen. Ist natürlich immer schwer mit dem Mikrofon. Wenn ihr aber Fragen dazu habt, schreibt mir doch gerne in die Kommentare. Gerne einen Daumen hoch, abonniert auch meinen Kanal, damit ihr keine weiteren Videos verpasst. Und dann bis zum nächsten Mal. Macht's gut!